Bin a paar Monat is so weit. Dann hab ich in meinem Heimatland Österreich 40 Arbeitsjahre beieinander, inklusive 8 Monate Militärdienst. Und in ein paar Jahren, sei es 5 oder 7, geh ich dann in den wohlverdienten Ruhestand. Ja, und dann kann mich der österreichische Arbeitsmarkt fest am Arsch lecken. Aber noch mehr am Arsch lecken können mich dann die österreichischen Sozialpolitiker, die seit zig Jahren dem jungen, arbeitsscheuchen Gesindel das Geld in Arsch einstecken vom Steuerzahler wie mich und 100.000 andere. Ja? Genau, die können mich dann brachial am Arsch lecken. Ich scheiß ihnen ins Gesicht. Den ganzen Häuselrotzen. Und der Typ im Rathaus soll sich schleichen, aber schnell. I love Lenin, I love Lenin, I love Lenin, I love Lenin.